Stellen Sie sich einen 10-jährigen Jungen vor, blond, roter Pullover, sitzt am Krankenbett eines Menschen, den er sehr liebt, der aber viel zu früh sterben muss. Eine sehr erschütternde Situation. Vergleichbar war es für den Mitgründer von Right und mich vor einiger Zeit, als wir am Strand saßen und ganz beklemmt wahrgenommen haben, wie krank das Meer eigentlich ist. Es war furchtbar für uns. Warum muss man so ein Gefühl haben, wo doch eigentlich die Nachhaltigkeit so breit in der Gesellschaft angekommen ist? Eine klare Antwort bekommt man, wenn man sich unternehmerische Emissionsziele anschaut. Laut denen wird sich die Erde bis am Ende des Jahrhunderts um 4 Grad erwärmen. Stellen Sie sich bitte kurz vor, Ihr Körper erwärmt sich, nein, erhitzt sich um 4 Grad. Emissionsziele sind nur bei einem Bruchteil von Unternehmen so ausgearbeitet, dass sie den fairen Anteil eines Unternehmens am Erreichen des 2-Grad-Zieles transparent darstellen. Sogenannte wissenschaftsbasierte Emissionsziele. Warum jetzt nur ein Bruchteil von Unternehmen? Weil wissenschaftsbasierte Emissionsziele enorm anspruchsvoll sind. Und genau deshalb sind Unternehmen mit wissenschaftsbasierten Emissionszielen sehr, sehr attraktiv und angesehen für Mitarbeiter, für Investoren und für Politiker. Right hat sich darauf spezialisiert, diesen besagten Bruchteil zu erweitern, indem wir helfen, wissenschaftsbasierte Emissionsziele politisch, wirtschaftlich und akademisch zu etablieren. Jetzt gehen Sie bitte nochmal zurück zu dem Jungen in seinem roten Pullover und fragen ihn, was willst du denn mal von Beruf machen? Und er wird Ihnen wahrscheinlich fest entschlossen sagen, Arzt. Und ich bin davon überzeugt, dass er ein verdammt guter Arzt werden wird. Vielen Dank.